Gut, und nachdem alles überstanden ist bei uns und wir endlich mal ein bisschen mehr Zeit haben, fangen wir jetzt endlich wieder neue Episoden von Phoenix Wright zu drehen. So, wo sind wir stehen geblieben? Spiel laden. Wir sind immer noch beim Bundle 2, aber heute geht's um die Wurst, meine Lieben. Wir, der Angeklagte Phoenix Wright, gegen Red White, dem wahren Täter. Mal sehen, wer gewinnt. Okay, wir sind im angeklagten Zimmer Nummer 2, keine Ahnung, wie spät es ist. Nun, ich schätze, jetzt kommt's drauf an. Ja. So oder so, der Fall wird heute entschieden. Ah, Phoenix, da! Staatsanwalt Edgeworth. Ich habe gestern einen Anruf von der Staatsanwaltschaft erhalten. Man sagte, was immer Herr White heute sagt, sei die absolute Wahrheit. Gleichgültig, wie sehr Sie seine Aussage auch angreifen. Wenn ich Einspruch erhebe, da bin ich mir sicher, wird der Richter mir zuhören. Was hat Wright dem Richter jetzt auch schon in der Tasche? Sie sagen also, dass ich schuldig gesprochen werde und das war's? Ich werde alles dafür tun, um mein Urteil zu bekommen, Herr White. Alles. Aber warum? Wie können Sie einen Unschuldigen so quälen? Unschuldig? Wie können Sie das wissen? Die Schuldigen werden immer lügen, um davon zu kommen. Wir werden niemals wissen, wer schuldig und wer unschuldig ist. Mir bleibt nur dafür zu sorgen, dass jeder Angeklagte für schuldig befunden wird. Das ist mein Motto. Edgeworth. Sie haben sich verändert. Phoenix, Sie kennen ihn? Warten Sie. Deswegen, was? Erwarten Sie deswegen keine Sonderbehandlung, Phoenix Wright. Das werden wir noch sehen, wer hier wie schuldig gesprochen wird. Phoenix? Nun, die Verhandlung fängt gleich an. Was? Warten Sie! Ihr Verteidiger ist doch noch nicht mal da. Er ist nicht... Ich werde mich selbst verteidigen. Was? Ja, da guckst du dumm aus der Wäsche. Wir sind Anwalt. Was? Ist ja wohl logisch. Na schön, los geht's. Wir brauchen keinen Verteidiger, wir sind selber gut genug. 9. September, um 10. Bezirksgericht, Gerichtssaal Nummer 1. So, jetzt werden wir den Kopf abreißen, aber so richtig vor dem Richter. Das Gericht verhandelt jetzt den Prozess gegen Herrn Phoenix Wright. Die Anklage ist bereit, Euer Ehren. Die Verteidigung ist bereit, Euer Ehren. Alright. Fühlen Sie sich wirklich in der Lage dazu? Ja, Euer Ehren. Ich werde mich selbst verteidigen. In Ordnung. Sehr gut, Herr Edgeworth. Ihr Eröffnungsplädoyer, bitte. Da die Einzelheiten des Falls dem Gericht bereits hinreichend bekannt sind, hören wir heute die Aussage eines weiteren Zeugen des Verbrechens des Angeklagten. Ich verstehe. Die Anklage darf ihren Zeugen aufrufen. Das ging aber schnell. Warum hat Edgeworth nicht gefragt, warum sein Zeuge nicht früher ausgesagt hat? Es ist als ob er schon wüsste. Wenn hier jemand Einspruch erhebt, bin ich es wohl. Herr Edgeworth, Sie schulden dem Gericht eine Erklärung. Warum hat der Zeuge nicht den Prozess gegen Frau Maya Fey ausgesagt? Ich bin untröstlich. Herr White ist ein vielgefragter Mann und außerdem dachte ich, dass Frau Mays Aussage ausreichen würde. Witzig. Ich bitte das Gericht erneut vielmals um Entschuldigung. Perfekt, Herr Edgeworth. Ihr Verhalten ist vorbildlich. Na, großartig. Er trägt Ding auf und ich kann nur zusehen. Ich rufe Herr Red White in den Zeugenstand. Muss das sein? Meine Augen brennen immer noch vom letzten Mal. Von dem Blender Metmann. Bitte geben Sie Ihren Namen vollständig an. Herr Grinsebacke im Gerichtssaal. Nein, das ist der Blender Met-Typ. Der macht Blender Met-Werbung. Siehst du doch. Bling, bling. Mein Zahn glänzt so schön. Sie möchten meinen ehrenwerten namentlichen Bezeichnung erfahren. Glitzer, glitzer, bling, bling. Ihren Namen. Ja, das habe ich doch gesagt. Ach du meine Güte, verwirrt Sie etwa meine Ausdrucksweise? Ihren Namen.
zwei sind ein tolles Paar. Ja, Phoenix, du sprichst mir aus der Seele. Mein Name ist Red White, aber meine Freunde nennen mich Blancolino. Ich bin CEO, oder um es regulär auszudrücken, Vulgär. Vulgär Präsidentin der Blue-Cop-Gesellschaft. Türfisch. Kannten Sie das Opfer Frau Mirfee? Eindeutig negativ. Nein, kannte sie nicht. Warum ich auch immer dort war, auch wenn ich sie nicht kannte, ich kann es nicht sagen. Weil ich überhaupt keine Bindung hatte, was ihn schon verdächtig genug macht. Sie waren in der Nacht des Mordes im Hotel Gatewater. Und guckt mal einfach so aus dem Fenster. Ein viel gefragter Mann, der rumreisen muss. Guckt mal einfach so aus dem Fenster. Oh, Mord, oh, muss anrufen. Der hat ja auch absolut nichts zu tun. Korrekt. Und von dort aus haben Sie auch das Verbrechen gesehen, weil er auch so wenig zu tun hat. Komisch, wenn er Direktor von diesem komischen, bedeutenden Teil da ist. Warum erzählen Sie ohnehin schon längst? Neu. Warum erzählen Sie, was Sie ohnehin schon Angst wissen? Bitte, ich weiß, das ist ein Affengesicht, aber den kannst du wirklich mal ordentlich sprechen. Der klingt so tuffig. Sehr gut, Herr White. Ihre Aussage bitte. Ich muss die Aussage dieses Typen zerpflücken, sonst bin ich erledigt. Warum kommt es mir immer nur so vor, als ginge die Welt unter und nur noch ich bin da? Ho, ho, ho. Bist du ja Weihnachtsmann oder was? Blinker, ja toll. Ich habe auch Diamanten hier, guck hier. Ich hoffe, Sie haben Ihren Frieden mit Gott gemacht, Herr Anwalt. Ist jetzt auch gläubig oder was? Genug Edelsteine hat er ja wohl. Naja, was hat das mit gläubig zu tun? Geben Sie es ihm, Phoenix. Zeugenaussage, oh Gott. Hoffentlich. Also, es war so gegen 21 Uhr, glaube ich. Ich studierte gerade, las gerade einige Dokumente am Fenster, wo ich auch so viel Zeit hatte, die zu studieren und gleichzeitig aus dem Fenster zu gucken. Dann hörte ich draußen auf einmal einen Dummheit und hören kann er auch noch. Überrascht blickte ich hinüber zu dem Gebäude gegenüber. Wenn du schon hinüber sagst, muss ich gegenüber dich auch noch erwähnen. Und da sah ich ihn. Ein Mann mit Igelfrisur griff eine Frau mit langen Haaren an. Ich muss sicherlich nicht extra erwähnen, dass Sie dieser Mann waren, Herr Wright. Hast du es denn hundertprozentig gesehen? Ich rief Fräulein May zu mir und auch sie war natürlich vollkommen sprachlos. Bloß, dass die ein Weib gesehen hat, komischerweise. Das Opfer... Ja, super. Das Opfer, sie rannte weg, aber sie sind hinterher. Dann gab es diese schreckliche Impaktion. Aha, und dann war es vorbei. Herr Schäffchen. Wenn es so war, wie Sie behaupten, ist der Angeklagte schuldig, fürchte ich. Ohoho, sehr gut. Der Angeklagte, ich meine Herr Wright, Ihr Kreuzfeuer. Ja, euer Herrn. So, mein Freund. Ich hab's dir letztens angedroht. Jetzt dürfen wir alles zurückzahlen, jetzt kriegst du alles wieder. So, Frau May, irgendwas wurde irgendwie. Weil die hat nämlich angeblich die Maya gesehen. Wenn ich jetzt richtig liege, ich weiß nicht, ich bin da nicht weitergekommen. Was ist weitergekommen? Ich hab's nie gespielt. Können Sie das etwas genauer beschreiben? Ich denke, es lohnt sich zu erfahren, was genau passiert ist. Natürlich, Capito. Ich verstehe. Das Opfer wurde angegriffen von ihm. Und dann rannte es nach links. Werde ich gleich widerlegen. Sie sind hinterher und schlugen sie nieder. Dieses eine Bild. War das nicht schon vorher bei der May? Hab ich nicht gerade was gesagt? Ja, sind Sie sicher? Bling, bling, bling. Wie Sie wissen, bin ich absolut perfekt. Ich werde gleich deine Diamanten sprengen, Freundchen. Pardon, meine Phoenix-Pizza kommt doch. Ja, ich habe Phoenix-Pizza gegessen. Die heißt wirklich so. Würden Sie... Mach weiter. Ja,
Würden Sie Ihre Aussage bitte um dieses Detail ergänzen? Das Opfer hatte nach links und Sie sind hinterher. Hahaha, ich bin so schlau. Haha, nein, das war's nicht. Aha, aha. Schnauze! Wir stopfen dir jetzt das Maul. Moment mal. Herr White, da haben Sie sich Ihr eigenes Grab geschaufelt. Wie bitte? Sie sagten, das Opfer sei nach links gelaufen. Aber das widerspricht ganz eindeutig Frau Mays Aussage. Sie hat ganz klar ausgesagt, dass das Opfer nach rechts lief. Oh, das ist doch klar. Sie haben sich einfach verhört. Ich glaube nicht. Sehen Sie den Bodenplan an. Hier stand der Mörder. Und hier das Opfer. Wenn die Ermordete wirklich nach links gelaufen wäre, so wäre sie, wie Sie behaupten, wäre sie von der Tür weggelaufen.